ZUEIGNUNG Jugendlich erschüttert vom Zauberhauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mit euch die Bilder froher Tage und manche liebe Schatten steigen auf. Gleich einer alten, halb verklungenen Sage kommt erste Liebe und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu, es wiederholt die Klage des Lebens labyrinthisch Irrenlauf und nennt die Guten, die um schöne Stunden vom Glück getäuscht vor mir hinweggeschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, die Seelen, denen ich die ersten sang. Zerstoben ist das freundliche Gedränge, verklungen, ach, der erste Wiederklang. Mein Leid ertönt der unbekannten Menge, ihr Beifall selbst macht meinem Herzen bang. Und was sich sonst an meinem Lied erfreut, wenn es noch lebt, Irrt in der Welt zerstreut. Und mich ergreift ein längst entwöhntes Sehnen nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schwebt nun in unbestimmten Tönen mein lispelnd Lied, der Eolshaar vergleich. Ein Schauer fasst mich, Träne folgt den Tränen. Das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich. Was ich besitze, seh ich wie im Weiten. Und was verschwand, wird mir zu Wirklichkeiten. Das strenge Herz, es ist schwebt, dass ich noch lebt. Untertitelung des ZDF, 2020